Wir sind heute gemütlich an der Aare unterwegs, ein bisschen Feuer machen, ein paar Maroni, Esskastanien auf dem Feuer zubereiten und nach dem Intro geht's auch schon los. Ha, cool! Und damit hallo und herzlich willkommen hier im wunderschönen Seeland zu einem neuen Video. Mit am Start ist heute mal wieder mein, was ist das, Night Camo Rucksack, ich stelle ihn euch irgendwann vor. Ich verspreche es hoch und heilig. Und dann haben wir noch eine spezielle Maroni-Pfanne mit dabei und so vom gusseisernen Kochset noch so ein Untersetzer unter den Dutch Oven. Eigentlich wollte ich heute eine alternative Möglichkeit, Feuer zu machen, mit dem Notkocher 71 ausprobieren. Aber als ich das Ding in die Hand genommen habe, habe ich ganz schön in die Röhre geguckt. Wieso, seht ihr auch gleich. Hoppala. Hier im Deckel, ich hoffe, ihr könnt es sehen, hier ist die Dichtung weg. Und somit konnte natürlich die Brennpaste, ich unterstelle mal, es ist Spiritus, verdunsten und übrig blieb die Geliermasse. Tja, ein Satz mit X. Das war wohl nix. Zum Glück hatte ich aber noch mein Mini-Feuerkit mit dabei und so war es dann wirklich kein Problem, hier diese Prügel zu entflammen. Ich habe dazu einfach ein bisschen Holz klein gemacht und mit so einem Sägemehl in Speiseöl getauchten Zunder entfacht. Also alles ganz entspannt, wie sich das gehört für einen gemütlichen Nachmittag. Leute, schaut es euch an. Was will man mehr im Leben? Und bis das Feuerchen jetzt langsam runtergebrannt ist, muss ich mir hier noch so einen Pfannenwender schnitzen. Das kann ich euch natürlich wieder mal nicht zeigen, denn ich muss immer noch aus der Hand filmen. Oh, ich freue mich auf den Mittwoch, da soll nämlich meine Kamera endlich geliefert werden. Oh, ich freue mich. Und da ist er nun, mein Pfannenwender 1.0. Ja, perfekt wäre anders, aber für heute reicht's. So, da sind sie nun, unsere Edelkastanien, die Maroni oder wie man sie auch immer nennen möchte. Maroni, heiße Maroni, Maroni ganz heiß, frische Maroni. Ja, Schatzi meinte gerade, aber die Maroni-Verkäufer, die haben doch immer noch einen Deckel auf ihrer Pfanne oder was das ist. Und haben wir natürlich auch. Maroni, alte stinkende, Fuhlen, die Maroni, ganz labbrig und alt. Ja, Schatzi meinte vorhin, ich soll nicht allen Leuten hier das Mundwerk wässrig machen mit meinen leckeren Maronis. Also dachte ich mal, ich rufe ein bisschen anders. Und da sind sie nun, die leckeren Maroni. Ja, guckt mal her. Und nun heißt es kosten. Oh, die sind richtig heiß und bestimmt die besten Maroni, die ich jemals gegessen habe, denn sie sind selbst gemacht. Und sie fallen wirklich aus der Schale raus. Also ich weiß nicht, ja, immer einhändig, ne? Also ist nicht ganz leicht. Aber guckt euch die Dinge an. Lecker, lecker, lecker. Mm. Mm. Nom, nom, nom. Mm. Mm. Oh, sind die geil. Oh. Mm. Herrlich. Mm. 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 Ein Sonntag kann so wunderschön sein,
mit so ganz einfachen Sachen. Einfach ein paar Maroni schnappen, rausgehen, ein Feuer machen und genießen. Apropos genießen, wenn ihr das Video genossen habt, freue ich mich hier über ein Abo. Hier findet ihr die Playlist, welche zum Thema passt. Und hier zeigt euch YouTube ein Video an, von dem YouTube denkt, dass es euch gefällt. Das soll es gewesen sein. Merci fürs Zuschauen. Ciao zusammen, bis zum nächsten Mal.